willkommen zu meiner Vorstellung, also meine Vorstellung zu meinem neuen Shakes&Fidget Account oder Charakter. Wie man sieht, habe ich hier schon einiges gemacht, schon Rang 3000 auf Server 17, Stufe 63, 5 Epics und eigentlich eine gute Waffe. Bloß die Differenz bisschen scheiße. Ja, und sonst finde ich den eigentlich okay. Pilzen tue ich hier nicht so viel. Ja, deswegen habe ich auch keinen Drachen. Gerade Taverne fertig gemacht. Ja, da können wir auch gleich mal einen angreifen. Johnny. Na, mach doch. Kriegen wir gleich einen Crit rein. Ich glaube, da verlieren wir. Ja. Dann aber genauso viel Glück wie ich. Tja, schade. Etwas mehr Int. Ja, bei den Dungeons, da sind die ersten clean. Also ich bin zufrieden mit den Dungeons. Gilde bin ich jetzt neu in LoKtaR. Die ist eigentlich ganz gut und Gold- und Lehrmeister voll ausgebaut. Ja, Mitglieder. Ich weiß nicht, ob wir jetzt voll sind. Ich glaube noch nicht. Und da machen wir auch gerade einen Raid. Ja, meine Alu habe ich gerade erst angefangen. Ja, und das war's dann auch eigentlich schon. Ja, das war ja nur eine Vorstellung. Weitere Videos folgen dann. Ja, und das war's dann. Bis dann. Ciao.